Im historischen Friedhof in Ulm gibt es auch viele Kastanienbäume. Und hier ehre ich die mit 18 Jahren von den Nazis zur Zwangsarbeit verpflichtet und an Entkräftung gestorbene Selma Meerbaum-Eisinger mit ihrem Kastaniengedicht, das sie mit 16 geschrieben hat. Auf dem glatten, hellen Wege liegen sie verstreut und müde, braun und lächelnd wie ein weicher Mund, voll und glänzend, lieb und rund, hör ich sie wie perlende Etüde. Wie ich eine nehme und in meine Hand sie lege, sanft und zärtelnd wie ein kleines Kind, denke ich an den Baum und an den Wind, wie er leise durch die Blätter sang und wie den Kastanien dieses weiche Lied sein muss wie der Sommer, der unmerklich schied, nur als letzten Abschied lassend diesen Klang. Und die eine hier in meiner Hand ist nicht braun und glänzend wie die anderen, sie ist matt und schläfrig wie der Sand, der mit ihr durch meine Finger rollt. Langsam, Schritt für Schritt, wie ungewollt lasse ich meine Füße weiter wandern. Begleitet vom Morgengeläut der Pauluskirche kommen meine Wünsche für einen Herbst mit den kindlichen Freuden an den Kastanien. Euer Ernst. Langsam, Schritt für Schritt, lasse ich meine Füße weiter wandern.